Salut zusammen und herzlich willkommen da zu der letzten Multiplayer Map Valkyrie. Die Map macht mich besonders heiß, so vom Bild her bin ich richtig gehypt drauf, auch von der Beschreibung her. Tief in den ostpreußischen Wäldern liegt das militärische Hauptquartier der Deutschen an der Ostfront, die Wolfschanze. Der trügerische Hauptweg wird flankiert von Kämpfen aus kurzer Distanz über die äußeren Routen. So, da sind wir auch schon auf der Map. Und ja, die sieht einfach schon, nur schon der erste Blick, sie sieht schon richtig geil aus. Also, das ist so wirklich mein Ding, so von der Map her, so wie sie aussieht. Ja, bin mal gespannt drauf, ob es da irgendwie welche Überraschungen gibt. Schauen wir ganz schnell da bei der Minimap. Ja, von der Größe her eigentlich relativ eine kleine Map. Schauen wir sie uns mal an. Gehen wir zuerst mal da hinten. Da die hat jetzt auch viel Häuser und Winkel, so wie man jetzt da gerade kann sehen. Also überall verschiedene Wege. Macht sie sicher spannend, aber musst auch halt aufpassen, wo du durchgehst. Aber jetzt so gegen die anderen Maps her, eben hat die schon viel mehr so Möglichkeiten, sich irgendwo zu verstecken oder reinzugehen. Aber rein schon das Design her, das gefällt mir richtig gut auf der Map. Laufen wir da zuerst noch außen rum und dann schauen wir noch ein bisschen die Mitte an. Das ist so Mitte im Wald da. Das da sieht auch geil aus, geil gemacht. Ja, die werden da ganz rausgegangen, genau. Und da in den Maschinenraum rein. Da kann da überall aus dem Fenster raus schauen, gegen die Mitte rein. Die Map, also mein absoluter Favorite Mode ist ja Suchen und Zerstören und ich glaube, die Map, die kommt richtig geil da, also der Modus auf der Map, der wird sicher geil sein. So, jetzt gehen wir dann noch schnell die Mitte ein bisschen anschauen. Da haben wir ja schon von den Häusern rausgeschaut. Gehen wir da noch rein schauen, ob wir da noch etwas Spannendes finden. Unser Glaube ist Deutschland. Alles klar. Zur Fernschreibsäule. Okay. Ja, da ist so ein bisschen das Mittehaus, der Lüftungsraum. Viel gibt es da auch nicht mehr zu sehen. Ihr seht so Hauptmitte und ihr könnt von allen Seiten eigentlich reinschiessen. Also gibt sicher spannende Kämpfe auf der Map. Vom Design her bin ich wirklich sehr schöne Map. Ja, mich nimmt es aber jetzt Wunder, wenn ihr euch alle drei Maps angeschaut habt, welche gefällt euch vom Design her am besten? Und ja, schreibt einfach, was euch besonders gefällt von allen Maps. Ich würde sagen, das ist jetzt mein Favorite. Ja, ich finde einfach allgemein das Design her richtig geil. Auch von dem Weg her. Sie wird vielleicht nicht für alle Modes geil sein, aber ich denke eben, suchen kommt sie sicher sehr, sehr geil. Aber auch so Herrschaft und so wird es wahrscheinlich spannende Kämpfe geben in der Mitte. Und ja, das ist einfach so mein Favorite jetzt von diesen drei. Aber mich nimmt es Wunder, wenn ihr findet, eure Meinung. Nimmt mich wirklich Wunder, schreibt es nach unten an. Und ja, ich zeige euch dann noch die neue Kriegsmap, Zombie-Map werde ich euch sicher auch noch zeigen in den nächsten Videos. Ja, hoffe, ihr habt ein bisschen Spass gehabt, habe euch ein bisschen die Maps zeigen. Und ja, bis zum nächsten Video. Tschüss zusammen. Ciao, ciao.